Ja, guten Morgen. Ich mag uns begrüßen mit einem Vers, 2. Timotheus 1, 2, wo Paulus sagt, der Gnade, Barmherzigkeit, Friede von Gott, dem Vater und Jesus Christus, unserem Herrn. Und wünsche ich uns, dass diese Morgenstunde, dass wir diesen Frieden erfahren, dass Gott uns segnen kann. Wir haben ein bisschen warten, bei unsere Maschinen sich aufbesonnen haben. Ich habe mir von der ein Thema gewählt, das christliche Familienleben. Ich wünsche, dass der Herr uns Gnade schenkt, haben der lotre Zeit einmal da bemerkt, dass wir den Wert verlieren von unserer Familie. Und das ist aber ein von den ganz wichtigsten Dingen, die der Herr Jesus uns anbefohlen hat. Und das ist auch dort, was wir mitnehmen können in die Ewigkeit. All das Ewige, das wird hier bleiben. Und scheinbar ist den Feind das gelungen, immer war durch die Geschichte noch in den Kinder Israel, dass die einen Wert in der Familie verloren haben und Gott muss strafen, um dort zu wahrer Trick kommen. Und ich muss uns einfach all in der Zeit dort merken, dass wir uns Zeit nehmen für unsere Kinder, für unsere Familie, für die Großkinder, weil dort ist dort, was wir mitnehmen wollen. All das Ewige, das hat nicht einen Wert, das bleibt hier. Und wir uns von der Welt Gedanken merken, wie können wir als Familie dem Herrn dienen? Vielleicht Frau wie uns, wie kann ich Gott dienen? Wo fängt das alle an? Das fängt eigentlich zwischen dem Haus an, in unserer Familie. Du fängt der Dienst für den Herrn an. Und ich möchte uns an Mut merken, der 4 Punkte, die wir als Eltern unsere Kinder wiedergeben können. Der erste Punkt ist, indem dass wir als Eltern ein jährliches Tüß merken für unsere Kinder. Das ist unsere Abgabe als Eltern, wo wir sollen mit unseren Kindern sollen das finden in unserem Haus, dass ein jährlicher Tüß ist. Wenn wir lesen dann in 2. Timotheus Kapitel 1, 4 und 5, da sagt Paulus zu Timotheus, er sagt, mir verlangt, die Ware zu sein. Wenn ich dann denke an die Thronen, damit ich mit Frieden erfüllt war, dann ich kann mir gut denken an die Angehörigen im Glauben an die, wenn er vorher an die Großmama Louise, auch an die Mama Eunike gewohnt haben. Ich sehe aber auch ganz sicher, da wollten auch in die wohnen. Hier sei wir einmal, hier wir eine Mutter, auch eine Großmutter, die hatten dort wieder gegeben. Die hatten dort gegeben, dass hier ein junger Mann zu Brücken wir als Ältester in andere Gemeinden, Ramtheresen in Meier Ältester anzusaten. Und dort wir treten wiesen ab das Elternhaus. Dass wir nicht treten wiesen ab eine starke Gemeinde, dass wir nicht treten wiesen ab starke Prediger, sondern hier ging das treten wiesen ab ein gesundes Elternhaus. Und von da fängt das ganze Leben auch an. Und wenn wir uns merken, wie viel Zeit nehmen wir für unsere Kinder, was von Haus haben unsere Kinder. Wenn ich von der aus Eltern und mich persönlich immer fragen darf, haben unsere Kinder ein jährliches Haus. Wo dran denn unsere Häuser? Haben unsere Kinder Verbindung zu uns? Wollen wir unsere Kinder an? Und da fängt dann ganz kleine Sachen an. Ein Vater dann mir merkt, dass seine Tochter kommt und sagt, Papa, ich brauche nie einen Tisch in der Schule. Ich will einen anderen Tisch haben. Dann sagt die Mutter, ich habe hier noch ein paar Kosmetik mitnehmen. Dann sagt sie, nee, diese habe ich alle in der Schule. Und wir kommen und sagen wir als Eltern, okay, dann gehen wir toll und wir typen Putz und da dran einfach wieder. Wo kommen wir uns an unsere Kinder? Das ist ein einfaches Beispiel. Aber die Kinder sagen, morgen, Minimum ein paar, die jeder am Wort. Wenn ich eine Wort Frau, wenn ich du sie haben Zeit für mich. Und das ist unsere Abgabe. Wenn wir für die in die Gemeinde dann checken, wir wünschen wir uns nicht, als ich wünsche, da als Ältester, dass hier würde mehr Ältester sein in der Mitte. Dass ich kann irgendwann zu dir sagen, du wirst die Gemeinde wieder anladen, ich will hinter die stehen. Und dann lädt die Gemeinde wieder, und ich will die Mut machen, ich will für die beten, und ich will auch dabei sein, wenn. Wenn wir von der Raum checken, wer es reut abzustehen sein, ich weiß ganz klar, der Herr will mich brücken. Wenn wir dafür beten, und nicht dort allein, wenn wir einmal Tüß checken in unsere Familien, hast du ein jährliches Tüß. Timotheus, Paulus kann sich schon checken, und er sagt, ich denke an die Thronen. Er freut sich so, dass er ein Bruder sein kann, wo seine Freude auch erfüllt wird. Er wisst, dass die Großmama und die Mama, hier will ich überhaupt nicht uns das Futterschild lassen. Weil das du vielleicht so wie, dass die Futter schon wach wären, erwähnt er vielleicht die Großmama und die Mutter. Aber hier als Futter, so wie das Haupt in der Familie. Und was dran in unserem Haus? Hast du einmal in der Tauschen angecheckt bei deinen Schuldkinder? Hast du einmal in der Phone angecheckt bei deinen einen Kinder?
Wenn die das geschloten haben, dann schmiert das doch in der Meldes. Verbrennt das mit allem Taub. Weil dann weißt du all, du hast ein großes Ansehen durch die Hinger. Reine Geheimnisse in der Familie, reine politische Dinge in der Familie. Dann sind wir gefragt, als Vaters, als Mutters, dort wir handeln mit unseren Kindern. Weil dort ist dort, was wir mitnehmen wollen. Was wollen wir in dem Himmel, wenn Gott uns was zu fragen, wo sind die Kinder? Wir wollen mal sagen, ich habe nicht Zeit gehabt für ihn. Ich habe mich nicht um die gekümmert. Die Kinder sind nicht hier. Und wenn es das von großem wird, wenn wir daran denken, wir als Eltern sind schuldig, ein jährliches Tüß zu schaffen für unsere Kinder. Und das Zweite, die Kinder sollen bei den Eltern das Wort Gottes kennenlernen. Manchmal verlassen wir uns ab, naja, die gehen in die Jungschar, die gehen in die Jugend, die sind ja doch in der Gemeinde dabei. Das ist alles gut. Die Gemeinde, die Jugend, die Jungschar, das soll eine Bestätigung von dort sein, was die Eltern Tüß überall gelehrt haben. Die sollen das dort finden, dass sich das wahre holt, dass der Krieg so ist, was Mama und Papa sagen. Und vielleicht mal ist das über anders in unserem Leben. Wenn wir lesen in 5. Mose, das ist ein ganz bekannter Kapitel, 5. Mose, Kapitel 6 und 7, da sagen, diese wird, was ich dir von den beiden, du sollst sie zu Horten nehmen. Du sollst deine Kinder anschaffen, davon reden, wenn du in dem Haus sitzt oder am Wach ist, wenn du die durchleist oder abstehst. Hier hat Gott auch zu Mose den Befehl wiedergeben und er sagt, das tue ich dir gebieten. Gebieten ist ein Befehl Gottes an uns, nur an die Kinder. Das darf nicht utbleiben in unserem Haus, dass die Kinder nicht wollen bei uns, das wird Gottes kennenlernen. Und wenn wir von dir nicht die Kinder fragen, wir fragen uns selbst die Kinder. Kennt ihr das Wort Gottes? Verstehst du, was du lesen das? Reden wir mit den Jungschar und Jugend. Sagt ihr in einem Modul und fragt dann, verstehst du, was du lesen das? Und wenn die nicht verstehen, dann soll wir ihnen erklären. Wenn ich nicht verstehe, dann sehe ich als Vater oder als Mutter, wo immer das ist, gefragt einen anderen Bruder oder sechste Frauen, was ich diese halb habe und ich meine Kinder dort informieren kann. Gott sagt, ich tue dir das gebieten. Und wenn er sagt gebieten, dann würde wir von dir sagen, das ist ein Muss, das musst du tun. Und wir als Eltern, wir leihen einen kleinen Wirt ab dort. Wir wollen vielleicht ein bisschen lesen, aber nur nachchecken in den Kinder, verstehst du, was du lesen das? Kommst du drin hängen, was der Brauch sein will? Auch ich soll mich hier an, dass ich viel verpasst habe aus dem Leben. Und Gott sagt aber, der wird uns für die Verantwortung tragen. Und du erst kriegst, wo die Gemeinde entstanden, wo die Gemeinde kann hertreten sein, ich kann mich gut erinnern an deine Eltern, ich kann mich gut erinnern an deinen Großvater. Was waren die anderen Generationen sagen, wenn die waren sagen, ich kann mich erinnern an Donald. Oder ich kann mich erinnern an dem und an dem. Was waren die sich erinnern? Paulus konnte Timotheus sagen, ich kann mich an die guten Dinge erinnern. Die haben Zeit gehabt für die. Die haben die das Wort Gottes am Hort gelegt. Die haben Zeit gespannt mit die. Und die Kinder, die sollen das Wort Gottes lernen. Weil wir das tun als Eltern. Da kann auf verschiedene Wege sein, indem wir auch christliche Beter lesen, indem wir wie christliche Beter schreiben, das Seite lesen. Und dass wir dann aber auch selber die gelesen haben, wie Frauen, verstehst du, was du hier bist? Kannst du da hängen, was das meint, am Wort geht? Dort haben wir auch gesagt, Sünderschuld. Das soll eine Verstärkung sein für dort, was Eltern ihre Kinder auch lehren. Die sollen das Wort Gottes kennenlernen, wer Daniel ist, wer Josef ist, wer David ist. Die sollen kennenlernen, wer Jesus ist, wer Abraham ist. Wer diese Mann im Alten Testament alle wären. Das ist wichtig, aber man muss in unserem Haus anfangen. Und wenn sie dann in die Gemeinde kommen, in die Kinderstunde, in die Jungschar, dann sollen sie erfahren, kriegt ihr jetzt auch Mama und Papa. Und das soll dann einfach ein Mödenmerken sein, ein wieder durch das Leben. Und ich sage aber, wir stehen in ihr vor, an die Kinder ab andere abzuhängen und sagen, na, die wollen sich doch kämmern. Die Verantwortung geht niemals weg von mir und dir als Eltern. Das bleibt immer durch. Auch wenn andere sich kämmern machen an die Kinder. Auch wenn andere mit der Seelsorge machen an die Kinder. Die Verantwortung bleibt immer bei mir und bei dir als Eltern. Und Gott wird uns da auch für die Verantwortung tragen. Und wir machen uns Mut merken, wir wollen nicht alles handkriegen. Wir wollen nicht alles perfekt kriegen. Und danach sage ich auch zu meinen Kindern, red wellig auch mit den anderen deiner.
Weil manchmal hat der andere Gedanken, kann das anders erklären, es ist nicht arg. Aber das Normalste soll sein, an die Kinder lehren, das Haus im Haus soll Gottes Jan. Und wenn wir das tun als Eltern, will unsere Kinder es dort, was wir mitnehmen können. Der nächste Punkt 3 ist, Kinder sollen bei Eltern, ihre Eltern, alle jährliche Frauen stellen können. Das ist auch ein Ding, was sehr wenig passiert. Wenn ich die Kinder mal Frauen da, als sie ihre Eltern mal gefragt haben, na nee. Und wo liegt das dann, dass unsere Kinder nicht nur ankommen, die Frauen stellen? Das ist ein Beweis dafür, dass wir für andere Dinge Zeit haben, aber für unsere Kinder haben wir nicht Zeit. Und die Kinder wollen automatisch unterwegs gehen, ihre Frauen stellen. Und wir lesen in Jesua, Kapitel 4, Vers 20, 24. Du sagst das so. Und die 12 Steine, die du dem Jordan genommen hast, die du abrechten, ich sagte zu Jesua, du begil Gott. Dann sagte die Kinder in Israel, wenn jene Kinder nachher waren, jene Fuder waren Frauen und sagen, was sollen diese Steine? Dann soll die erntet offenbaren und sagen, Israel, den trägt durch den Jordan durch. Wie es der Herr, den Gott, das Woter in dem Jordan uitreden, das vergint, was je du durchgehen können, kriegst du der Herr, den Gott, das deut mit das Schelf mehr, dat hij verden uitreden, dat wat je de alle durchgegaan wären. Damit alle Völker op Erde, die Hand von dem Herrn erkennen, wie mächtig er ist, dass der Herr, den Gott ist, und dass hij den Verst in alle Zeit. Also hier wird wahr gesagt, die Kinder sollen in Haus kommen Frauen. Und von der Bibel her ist das also. Das soll die so tun, wenn die Kinder wollen Frauen kommen. Und das ist ein Wies daran, dass die als Kinder gut mit ihren Eltern. Wenn die ihn versündigt haben, gut mit ihren Eltern. Die Bibel lehrt das so. Gott nicht irgendwo einer dem anderen reden und drückt allerhand Geheimnisse unter jeden. Von der und da ist alles so ja so, oh, das ist ein Geheimnis, oh, das ist ein Geheimnis, das darf halt nicht sein. Und das ist ein Spiel, manchmal auch von dem Teufel. Gott auch nicht jene Eltern und redet mit ihnen über. Die Bibel sagt das so, die sollen jene Frauen und die Eltern stellen. Und wir als Eltern, wir sollen da noch Zeit haben für unsere Kinder. Vielleicht mal erst, dass die Kinder kommen nach den Frauen Dinge, dann gehen wir spielen. Und dann macht er einfach, was er weiß. Und die Kinder schlitten sich zu. Und dann mache ich uns als Eltern, mich persönlich auch an Mut merken, weil wir uns Zeit nehmen für die Kinder. Wenn sie kommen, ihre Frauen stahlen, sind wir schuldig, uns Zeit nehmen und zu erklären, weil die Bibel dort zu sein wird. Jesua soll uns sagen, schicke mal, der Herr hat uns dreig durchgeführt. Der Herr hat uns aus Ägypten rausgerat. So haben wir die Radung Jesu Christi belebt. Und das sagen die Kinder auch zu im Haus geworden. Wie kann ich vom Neuen geboren worden? Wie kann ich wahrer geboren worden? Wenn Kinder mit diesen Frauen abkommen, ich freue mich so, wenn das hier das Eltern haben können, tschüss mit ihren Kindern zu beten und die sind zum Glauben gekommen. Das ist das beste Geschenk, was wir beleben können als Eltern, dass wir unsere eigenen Kinder in die Hand führen und sagen, komm, nu gehen wir tot nach Golgatha. Du, die hier alles haben. Want ich und du als Vater oder als Mama haben wir Zeit. Weil wir uns Zeit nehmen, liebe Geschwister, wenn wir dort nicht waren, das ist der erste Untergang von der Gemeinde. Und wir stehen in ihr vor, unter zu gehen. Weil wenn wir da die Geschichte schicken, dann immer war das dort passiert, die haben sich nicht Zeit genommen mehr. Alle anderen Dinge wären immer wichtig, in der Jerode im Götzendienst nennen. Götzendienst kann ganz verschieden sein. Dann kann sie sagen, dass ich mehr Zeit habe, mich interessieren für irgendeinen Steck Halt, und du ein Ramschermetzel, oder ich interessiere mich für einen $1 oder für einen Rind, oder sogar für einen Buch, sagt die Bibel. Das kann ganz verschieden sein. Wenn wir uns als Eltern Zeit nehmen, dass wir unsere Kinder Frauen, dass die ihre Frauen können anstellen, damit wir ein jährliches Haus haben, wo die Kinder glücklich sind in dem Herrn. Der vierte Punkt ist, die Kinder sollen Haus vorstellen bei den Eltern, dass wir als Familie, wir leben nicht für uns. Wir leben dort, was dem Nächsten interessieren wird. Und wir lesen im Neuen Testament in Philippa. In Philippa Kapitel 2 ist ein ganz bekannter Vers. Philippa Kapitel 2, Vers 4 sagt dort, und jeder von uns soll nicht ab dort schicken, was am interessiert, sondern ab dort schicken, was für den anderen gut ist, was für den anderen dient, was für den anderen zum Sehen ist. Die Kinder sollen dort bei uns als Eltern lehren. Und wenn ich nu einmal als Eltern Frauen darf, was wird darum in der Gerät beginnt? Es ist nicht so, dass so viel beschuldigt wird über dem anderen.
über dem anderen wird immer negativ geredet. Wenn der andere wird so oder so wird gehandelt haben, dann wird es über seine viel besser gewesen. Und unsere Kinder wurden automatisch geprägt von negativen Gedanken. Und kommen da ist eine Jungscher, eine Jugend, dann sieht man da ganz wirklich, die sind voll von negativen Gedanken. Man wundert sich, warum rennt das so bei uns in der Familie? Warum ist alles durcheinander in der Familie? Wir als Eltern sollen unsere Kinder dort lehren, wir leben nicht für uns. Wir sind durch für unseren Nächsten dort sehen erst. Da wo wir nicht negativ reden über einen anderen für die Kinder, sondern wo wir positiv reden und immer die gute Seite wiesen. Und das ist aber so leicht, dass wir da krachtet gehen tun. Und ich will uns einmal fragen, als Eltern, können unsere Kinder dazu sein, dass wir leben für andere, nicht für uns. Das geht uns nicht um uns, das Leben hier auf dieser Erde, sondern das geht uns um den Nächsten, dass die Liebe Christi auch erfahren kann. Wenn wir nur diese Feuerpunkte einmal die Salzbrauen, das ist als Vater, auch als Mama, hast du in Jesus getus für deine Kinder. Kenne deine Kinder das Wort Gottes von dir. Kenne die Kinder bei die Frauen stehen kommen, tun sie dort. Kenne die Kinder dort an die sein, du lebst nicht für die, sondern wir leben für den Nächsten, was arm zum Guten dein, was arm abbühen det. Damit Gott verherrlicht wird da. Ich denke, das ist sehr, sehr wichtig. Und ich rede das auch zu mir. Wenn wir uns Zeit nehmen für unsere Familie. Wenn Jesus wird weiterkommen, wird vielleicht auch nicht proklamieren. Dort ist dort, was wir mitnehmen können. Wenn wir unsere Kinder den rechten Weg gelehrt haben, und sie wollen dort gefällt sein. Und wenn Jesus für mich euer kommt, dann kannst du die ganz ruhig leihen. In dem Tod gehen und weiten. Ich habe meine Kinder dort gelebt. Ich habe meine Kinder dort gelehrt. Und die wollen auch mitkommen. Auch wenn ich euer gehe. Gott versprach dort in sein Wort, dass er wird ans Haus mit unseren Kindern in der nächsten Generation über Tausende wird er dort lieb haben. Er wird barmherzig sein, wenn wir wollen das uns tun. Und das liegt von dir und mir und dir als Vater und Mutter, was tun wir zu unseren Kindern. Der 5. Punkt, war ich über die Kinder reden. Die Bibel sagt, ihr jüngere Eltern. Und wir lesen in Epheser, ganz bekannter Kapitel, Vers 6. Epheser Kapitel 6, 2-3 sagt, ihr den Vater und die Mutter, dann dort ist das erste Gebot, was eine Versprechung hat. Damit die Geld geht und dort lang lebt ab dieser Erde. Ihr, die Mutter und die Vater. Und ich will die Kinder fragen, einmal ganz stark, und dann, was von Allah du hast, doe je deine Eltern ehren. Macht je deine Eltern dort, wenn sie diese Dinge verleben, und sie verseken diese Dinge verleben, habe je einen Respekt gehen, das ist eine Ehe gehen der Eltern. Weißt du, wenn die dort nicht waren, fallen als Kinder, ab dann kommt eine ganz schlimme Falle. Die können Buße tun, die können um Vergebung beten, aber diese Ernte, was ihr nicht planten in den jungen Jahren, wo ihr nicht in den Stich gehen. Das kommt. Als sie das wollen, lassen ernten oder nicht wollen, das kommt. Und dann ist das wichtig, wenn die Eltern die auf Dinge abweisen, die auf Dinge helfen dann. Die Bibel sagt, ihr dienen Mama und Papa. Dort an ihren, dort an Respekten. Wenn wir lesen Sprüche im Alten Testament, Sprüche Kapitel 23, Vers 52, 24 sagt, horch deinen Vater, der die abgetragen hat, und veracht deine Mutter nicht, wenn der aller Wort. Schäubt Wahrheit und verschäubt nicht. Weisheit, Zucht, also Zucht ist hier, wenn der Eltern ihn Strophen tun, Verstand, denn der Vater für einen Gerechten, er freut sich, wenn er ein vernünftiges Kind abgetragen hat, und er ist glücklich zu Eva. Möcht wir hier wahr, wo das sein, dass horch deine Mann, deine Paar, und dort nicht ihren verachten. Und ich will jent über Frauen, als Kinder, auch die Jugendlichen. Passt das zu ihrem Leben so. Ist es nicht fair, dass die ihre Eltern verachten, indem sie negativ reden? Meine Mama und Papa, die sind so jämmerlich, nee, ich kann rennen, reicht nicht. Meine Mama und Papa, wenn ich in ein Haus komme, die waren um eine Grünze. Weil erst vielleicht 5 Minuten los worden, die sehen. All diese wieder. Weil ich in Möden merken, redet das mit den Eltern nu, weil die noch Gelegenheit haben.
Die können das nicht sein, was Luther kommen wird auf den Leben. Aber die Bibel sagt uns dort hier, frag in Sprüche 17. Da wir immer lesen hier, wo das sein wird, wo Gott überdenken wird. Sprüche 17. Er sagt, ein Ehe, er meint ein Kind, was den Vater und Mutter verspotten wird, die Mutter verachten wird und er nicht horchen will, dann müssen die Ausfälle, die Ehe uithaken und er kann Fluss. Die Ausfälle sollen am Frieden. Das ist, was Gott überdenken wird. Gott meint nicht, dass dort was passieren zu uns Kinder, aber wo Gott herüt sein, dass wird ein schlimmes Gerecht über die kommen. Denk daran, was dein Leben Luther wird sein, wenn du wirst den Respekt von deinen Eltern nicht wirst annehmen. Und ich denke, das ist so eine ernste Sache für uns als Eltern noch, dass wir durch sind für unsere Kinder, weil das geht am ewig geraten und ewig verloren. Wo die als Kinder, die haben keine Entschuldigung. Das sagt, wenn die nicht wollen, die Eltern, die Respekt und horchen, da worden die Ausfälle, die Ehe nicht haken, die sollen am Stab kommen. Ein hordet Wort von Gott. Er sagt hier, du mit ut, ab dünn wird ein Gerecht kommen, was die von dir nicht sein. Die werden eine Ahren kriegen, wo die niemals haben wollt hingehen. Einer hier von der junge Jungs, die sagen, als er in Zukunft schwer sind, kann still sein, wir waren Salz. Lass diesen Vers einmal über Kinder. Halt mal in den Kopf diesen Vers und denkt mal über nur, was die entgehen gehen. Kinder hier man von der Glück zu der Eltern sein, können still sein, brauchen nicht einmal grunzen. Das mal einmal lesen, was die Bibel sagt. Und ich möchte ihn warnen, das dumme Leben, wo ich durchgegangen bin, ist bloß ein Beweis dafür, dass ich meine Eltern nicht Respekt habe. Und das Leben ist besser, das ist ein Ekel. Und ich möchte nicht haben, dass die waren durchgegangen. Die denken so, die können das Plitsch holen, die holen das unter Jünden, die haben jüngere Geheimnisse. Gott sagt, wo ich alle appariert habe, wo das ganz aufgepredigt worden. Jeder Plitsche Gedanken, was die haben, jeder Plitsche Bild, was die drehen, da wird alle appariert offenbar worden, sagt die Bibel. Wir können nicht verstoppen gehen unseren Gott. Weil Jesus dort in der Ewigkeit gehen für Gott. Ich möchte Mut machen, Kinder, tut das nicht. Respekt deine Eltern. Wenn die Eltern sagen, nein, die blieben doch nicht danach, die kommen in ein Haus, nein, die fahren doch nicht weiter spazieren, dann dreht nicht ram die Eltern nach ein paar Stunden ram, woran kann ich nicht? Andere Döne, woran nicht das? Nehmt das Wort von den Eltern, das von Gott hat gesagt hat. Solange es dort nicht in Gottes Ordnungen geht, haben die Eltern zu respektieren, zu ehren. Und wir als Eltern sollen auch tun, checken, dass für unsere Kinder wird gut sein. Dass wird ein Segen sein. Und ich sage, das kriegt verlässlich in unser Familienleben. Als wenn wir unsere Kinder haben so live gewonnen, dass wir kein Kind mehr strafen sollen. Eltern, unsere Kinder fehlen mit den Räumen. Und dort ist verloren gegangen. Unsere Kinder fehlt eine Strafe. Und wenn wir dort nicht waren, wir hier von Gott wollen beiführen. Und ich sehe doch nicht fair, dass wir auf unsere Kinder ramschlagen, das meine ich gar nicht. Aber die müssen weiten, wenn wir die nicht abbetrachten, die Bibel sagt, wir sollen die Route brücken, dann wird alles schief gehen und wir werden alle von dem Herrn weggehen. Wenn wir uns Zeit nehmen, dass da ein jährliches Haus entstehen kann bei uns, dass wir in Harmonie leben. Die Fehler werden auch genug da sein. Aber wenn wir wollen, dass unsere tun, und Gott wird das sehen tun, und dann wird das schön sein in unseren Familien, dann will ich uns Kinder besonders Mut machen an. Mir liegt das so auf dem Hort, wenn man sieht, Jugend, du hast keinen Respekt mehr. Die denken, die sind das ans Leben, was haben wir andere dort? Was wacht, was Gott wird anschenken von dort, was die gelebt haben. Die wollen den unter Thron im Boden kennen, die wollen nicht davon wegkommen. Da werden wir halt Mut machen, Respekt der Eltern, hörst du? Weil dort wird Lothar kommen in den Leben. Was wir das wollen oder nicht. Und ich glaube, ich sagte, genug vor, die wurde jeden Charakter sein. Was ich von der durch im Leben gehen muss, die sagten, genug Mamas, die sagen, wann hat das ich einmal, wenn es nicht getan hat? Wann hat die Sachen, wenn es nicht getan hat? Die blieben in unserem Verstand. Wenn Gott uns auch vergeben hat, durch Jesus Christus, aber die Dinge blieben da und die Folgen, die kommen. Das ist genauso, als wenn wir uns den Arm brechen. Der Arm, der heult, aber dort gebrochen und bleibt immer da. Der nur wird rein immer blieben.
Und so ist es auch in jullie leven. Dat wordt je in de jonge jaren uploaden alle. Dat waar je ganz bij het aller, bij het laatste tijd zal toegedacht wordt, waar je dat immer drehen, de Norven blijven door. Und wenn ist das so wichtig von der Bibel her. Und ich will zum Schluss das Ganze einmal auffoten. Vater, check einmal in dein Haus. Hast du ein jährliches Haus für unsere Kinder? Wenn wir von dir anfangen, vom Nien, wenn wir morgen, wir sind zu sie gerannt, wenn wir Buße tun mit unseren Kinder taub, als ganze Gemeinde. Wenn wir zu unseren Kinder sagen, komm, wir mal lesen ein Vers, wir mal darüber nachdenken. Weil wir an das Wort Gottes mitteilen. Und weil wir unsere Kinder Frauen, und an Frauen hast du Frauen und mich. Du hast ein Verhältnis, eine Gemeinschaft gehabt in der Familie. Und dann wollen wir unsere Kinder auch lernen, dass das wieder geht nach anderen, dass das nicht bis bei uns ist. Dass wir für unseren Nächsten da sind, dass das ein Sehen wird. Und das Kinder muss ich merken, lest diese Bibelversen, weil ich noch einmal für ihn allein. Und denkt mal even nur, das sind Jesus seine Wert. Er sagt, doet je de Eltern horchen, doet de respecten. Dat is niet gewoon een oorzaak waarom hij dat sagt. Er sagt, met die dat Geld hebt, dat een lange Leben leeft. Dat lange Leben is niet gemeint, du wirst dann sehr alt worden. Sondern dat dein Leben Luther kann ein Segensleben sein. Und Gott warnt uns hier ungefähr, hij sagt, wenn die Kinder ihre Eltern verspotten, gleich der wird immer bis du gebraucht im Haus, du hast keinen Respekt, indem wir unsere Eltern je sein. Na, lest diesen Vers, Sprüche 30, 17. Gott sagt, die Ausodlers waren die verhaken an den Kamp im Riefer irgendwo. Ganz hart gerecht kommt auf uns. Und ich wünsche mir von ganzen Herzen, dass wir Jesus Nachfolger sind, uns bekennen zu ihm, dass ein Familienverhältnis anders ist. Und dass wir uns bewusst sind, was das geben wird, wenn wir uns nicht wollen, Zeit nehmen für unsere Familien. Wir können bloß das Alte Testament lesen. Wir können die Hebräer lesen, wo eine Warnung ist von dem Volk Israel. Sie gaben dort nicht wieder, sie vergaten Gott, sie waren ein klein bisschen mehr hatten zum Eten, vergaten sie Gott, vergaten ihre Kinder. Und Gott muss beifoten, dass wir schlimme Fallen. Wenn wir uns Zeit nehmen für unsere Kinder, Gott hat versprochen, 2. Mose 20 sagt, ich will barmherzig sein und viele Tausenden, die mir Lauf haben und die meine Gebote halten. Und Gott sagt in seinem Wort in 5. Mose, das gebiete ich euch. Geboten. Dass die Kinder das Wort Gottes einschärfen. Einschärfen meint prägen. Prägen ist das Wort, das kommt von daher, wenn wir so einen Bit Isa wo haben, mit Buchstaben, der Union, wir vielleicht haben einen anderen Bit Isa wo abgeschlagen und dann sind die Buchstaben der Berne das holen. Dort ist hier mit gemeint, wenn er sagt, wir sollen unsere Kinder das Wort Gottes einschärfen, bleiben, einprägen. Wenn wir das mit Isa dann absagen, David durch den Ab, der Buchstabe bleibt da. Ich meine, wir können die Luther rausschleppen, aber bloß mit einem Ewer waschen, wird das nie weichgehen. Und da kontieren ja Luther nach, wer Ewer waschen gehen, die Buchstaben werden immer noch sein. Dort nach die Bibel hier kriegt, wird da hier Brücken einschärfen. Dort die Kinder bleibend formen. Wenn die Worte nicht wasen, dass die können ganz glücklich in die Ewigkeit gehen und weiten, ich habe das bleibend eingeformt. Und dort braucht das auch Straf. Und wenn wir nicht denken, wenn ich meine Kinder strafen, dass ich dann leiblos sehe, dann entsteht eine Leib zu meinem Kind, wenn wir einfach strafen. Und wir wollen das Wort Gottes prägen, lehren, dass das der Wahrheit ist. Ich wünsche mir nicht zu sagen, dass das echt, auch dass die alle, dass wir können ein gutes Familienleben haben. Nicht jetzt so schön ist, wenn es in der Familie schön geht. Nicht jetzt so wahr ist, wenn Kinder in die Eltern gehen. Keinmal wird ein $100 gebrauchen, als wenn Kinder in einen weigern. Aber das ist ein Warum. Weil wir vielleicht von Generationen 3 uns nicht gekämmert haben daran. Und wir sind aber eine Generation, wo Gott hat sich offenbart. Er hat eine Erwartung geschenkt in Marland. Und weil wir uns nur einen Konflikt anleihen, dass unsere Familien ein gesundes Verhältnis haben. Und Gott wird sich daran bewiesen. Er sagt dort, ich will über Düsende, wird er barmherzig sein. Und dort ist die Verheißung Gottes. Ich möchte uns von ganzem Herzen an Gottes Segen wünschen. Wir nach Stunden zum Beten. Herr Jesus Christus, ich danke dir, dass du uns Familien geschenkt hast.
Einer der andere hat eine Familie, in dem das Kinder hat. Einer der andere hat nicht Kinder, aber er ist trotzdem in der Familie. Und Herr Jesus, ich danke dir, dass du eine Erwartung geschenkt hast hier in diesem Land, dass wir haben zum Glauben kommen. Aber wir stehen in dir vor, kriegst du das Volk Israel, dass wir verlieren, weil wir eine Sorte eten haben. Weil wir verlieren den Wort, wir verlieren die Ordnungen, wir verlieren die Kinder, weil uns das Geld geht im Land. Herr Jesus, warte uns ab und wies uns ab, dass bloß unsere Kinder wir mitnehmen in Haus. Help uns, help mich persönlich, dass wir wollen ein jährliches Tüß verschaffen für unsere Familie. Dass wir wollen das Wort Gottes in unsere Familien prägen, dass du wird bleiben in Ernst. Help uns zu ändern, dass die Kinder wollen ihre Frauen bei uns stahlen können und lehr uns als Familien für andere zu leben, Herr Jesus. Schenk uns die Kinder auch ein gehorsames Hort. Herr Jesus, du sitzt, wo die Kinder rebellisch sind, wo jeder einer seinen einen Weg ran will, wo nichts mehr auf die Acht wird. Herr Jesus, schenk Buße über uns, als Eltern, als Kinder, und schenk die Kinder ein gehorsames Hort, dass sie wollen Respekt haben gegen die Eltern, dass sie wollen gehorsam sein, damit wir Tiden von Segnungen wiedergehen können durch diese Nation, Herr Jesus. Help uns zu ändern und segne uns, und ich danke dir dafür. In deinem Namen, Herr Jesus. Amen. Wir nehmen Platz.